Genau, wir hauen das Getriebe jetzt raus. Man kommt wirklich sehr, sehr gut hin. Hier die Antriebswelle habe ich schon weg. Ich möchte jetzt noch das Getriebeöl ablassen und auch schauen, ob Späne drin sind. Das als kleiner Tipp. Das könnt ihr immer zuerst machen. Aber für mich war es jetzt so eindeutig. Es klingt wirklich sehr nach Hauptwellenlager im Getriebe. Ja, trotzdem lasse ich es mal ab, fange ein bisschen Getriebeöl ab und fülle das dann mal auf ein, ganz wenig auf ein Werkstatttuch, um zu schauen, ob Späne drin sind. Das bin ich mal gespannt. Ja, hier unten ist die Schraube dafür. Da tropft es auch schon leicht raus. Wird auch gleich leicht nussig riechen. Ich werde jetzt den Ausbau des Getriebes nicht so hart dokumentieren oder nicht so penibel, weil einfach die Zeit fehlt. Und ich konzentriere mich dann lieber beim Filmen auf das Getriebe an sich. Heißt, wenn ich es draußen habe und wir nichts sehen an der Kupplung oder außerhalb, dann machen wir es wahrscheinlich noch auf und schauen dann mal, wie das von innen aussieht. Nee. Da müsste man mal nachfragen. Also es scheint mir fast so, als wurde es schon mal gewechselt von der Substanz her. Ich muss sagen, es ging erstaunlich gut. Da habe ich es beim Golf 3 zum Beispiel schwerer in Erinnerung. Man kommt eigentlich echt gut dran. So. Hier drin sieht eigentlich auf den ersten Blick alles gut aus. Wir werden es natürlich aufmachen und die Kupplung mal anschauen, wie die Kupplungsbelag aussieht. Ja, hier ist ein bisschen abgenutzt, aber würde ich sagen noch im Rahmen. Federn sind alle ganz, aber so ein Geräusch war es ja auch gar nicht. Es war mir ein Malen. Ist schon ziemlich viel Kupplungsstaub hier drin. Also könnte schon sein, dass sie auch fertig ist. Ja, wie gehen wir jetzt weiter vor? Ich drehe jetzt und ich schaue, ob man was so noch wahrnehmen kann. Und dann werde ich das Getriebe wahrscheinlich aufmachen. Jetzt schauen wir uns erstmal noch die Kupplung an, wie das aussieht, und dann geht's ans Eingemachte. Ich öffne jetzt die Schrauben der Druckplatte, das sind diese Vielzahnschrauben. Und um das machen zu können, muss man die natürlich anheben, sonst dreht das mit, und dazu habe ich einfach hier den Schraubendreher ins Getriebelagergehäuse hier eingeklemmt und hier am Zahnrad. Und jetzt kann ich das schön öffnen. Kannst du mal vorführen. Mit einer Hand sogar. Zack, offen. Oh ja.
Alles noch im Rahmen. Also wir haben leichte Spuren von einem Durchrutschen, aber ist alles noch im Rahmen. Federn sind auch noch. Doch, das passt, sind auch noch ganz, weil ich hatte ja mal ein Polo-Getriebe, da war die Feder gebrochen. Aber hier sieht das Ganze noch in Ordnung aus. Okay, da ist sie wohl mal geschliffen, aber das ist nichts Gravierendes. Ich zeige es euch mal. Also wir haben hier, da, so Punkte, wo das Metall etwas blank ist. Ja, wie gesagt, ein paar kleine Spuren, aber alles noch im Rahmen. Das passt alles noch. Werden wir natürlich neu machen, also wenn man den ganzen Aufwand schon auf sich nimmt, dann baut man nicht noch die alte Kupplung ein. So, jetzt suchen wir mal einen Karton, weil das wird gleich richtig ölig. Warum genau mache ich das gerade? Das kann keiner so genau. So. Also wenn ihr das hört, in meinen Augen ist es jetzt schon zu laut. Und ich drehe jetzt nur mit der Hand. Also wenn er mit dem Fahrzeug fährt, dann ist das natürlich viel, viel schneller, dementsprechend auch viel, viel lauter. Also in meinen Augen ist da ganz klar die Hauptwelle kaputt. Jetzt machen wir es mal auf, vielleicht sehen wir gleich was. Dann schauen wir uns noch das Getriebeöl an, das ich abgelassen habe, ob da irgendwas drin ist. Und dann wissen wir mehr. Geht leider nicht anders, aber ich habe auch Bock drauf. Schauen wir mal. Geht ein bisschen schwerer, weil es halt abgedichtet ist. Aber da ist es ja schon. Okay, ich hatte fast die Vermutung, dass auch, also da drin sind 2 Wälzlager. Die sind noch eigentlich in Ordnung. Aber jetzt beginnt auch der Zeitpunkt, an dem ich die Handschuhe wechsle, also weg von denen und die richtige anziehe. So, hier benutze ich die Tiger Grip Handschuhe aus einem ganz bestimmten Grund. Sie bieten dir die Dichtheit wie ganz normal. Ja. Gut. Sie haben Grip, deswegen benutze ich die. Und die blauen handelsüblichen haben eben oft keinen Grip.
Link in der Videobeschreibung und dann könnt ihr die auch so cool abreißen wie ich. So, wie sieht's aus hier? Gangräder sehen noch sehr gut aus. Das passt soweit. Das kann jetzt noch eine Weile gehen. Ich melde mich, wenn das Ding offen ist. Peace. Ich hänge jetzt noch hier in einer Buchse. Die bekomme ich gerade nicht raus, da fehlt mir das Spezialwerkzeug. Ich muss die hier raus abziehen, damit ich das Gangrad hier raus bekomme und die Schaltmuffe. Wenn ich das draußen habe, kann ich das Gehäuse abnehmen und dann kann man uns das Getriebe mal anschauen und die Lager. Also ich vermute sehr stark, dass es diese zwei Lager sind, nur auf der anderen Seite. Vom Geräuschpegel her kommt das auch hin. Ich habe gerade geschaut, wir haben im Internet einfach mal eingegeben, den Getriebecode, und da gibt es wirklich von der Firma Look einen Reparatursatz. Muss man mal schauen, ob sich das lohnt, die Zeit, das zu machen, oder ob sich da ein Tauschgetriebe dann wohl eher lohnt, wo es schon gemacht wurde und man das dann im Tausch gibt. Ja, jetzt bin ich gerade dran, dass mir das Werkzeug geschickt wird, weil ich will es wirklich noch sehr gern aufmachen, einfach um zu wissen, wo das Geräusch herkommt. Genau. Wir machen jetzt einen Cut, morgen geht's weiter. Ciao.